Ich heiße dich Tola! Snelli! Yeah! Hier, in diesem Land, können die Leute meinen Namen nicht aussprechen. Die Leute hier können nämlich kein K sagen. Wir fuhren stundenlang mit dem Bus. Gebäude werden Dinge gemacht, gell? Die dem Wohne der Allgemeinheit dienen, gell? Ihr dürft hier übernachten, gell? Ist das jetzt etwa ein Schoßwettbewerb? Wen möchtest du als Ersatz, Oma? Ich suchte mir ein Bett an der Tür. Und jetzt teuerlich? Geh dahin zurück, wo du? Hergekommen bist? Und jetzt von Herzen! Wo du hergekommen bist? Ich werde integrieren! Intrigieren! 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 Tola! Ich habe Angst, dass ich für immer Tola heißen muss. Amen.